What about this? So, wart emal. Stand by. Enemy. Dann seht er nämlich immer gleich. So, Akkord möcht er jetzt. Irgendwo do uff, dät ich sagen. Wieso mit die Bombe do? Die rumst bestimmt, oder? So, lass die rumsen. Ja, wie, bist du e bissel blöd oder was? Ja, der Depp. Ebenfalls mit dem Stealth Boy. Hat er mir noch gemacht. Und, wo war der? Trottel, wo sin mer? Scheiße, geht ja so nix. Scheiße. Deckst du den? Alter, der lässt sich gewinnen. Die Klinge des Meisters. Und nicht der Schlipper. So, pass auf. Ja, wann, ja? So, Sprengköpfe, die müssen weg. Ja, drum sind die noch. Ja, Mann, rumst du noch? Nimmer, oder? Ja, Mann, immer hab ich's gesehen. Ich mein, die Luder. Die Abfallentsorgung. Hochster Betracht, warum? Ja, aber gibt's was? Sag doch mal früher. Ja. Wo is er dann? Die Glas geknattert. Alter, do fliegt des Lump. Ich tu e Tür. Natürlich soll ich sei. So, bei den ganzen Schaden, wo ich einstecken muss, muss er fressen, wie en Damischer. Natürlich, hier eine Tür. Mehr oder weniger. Und, was soll des sei? Ein Endlager? Schaut so aus, oder? Und wahrscheinlich hausen da vergiftete Tunnelgräber. Würd ich behaupten. Ja, das is ja Muni. Ein Koffer, wart einmal. Ein bissel Strahlung vertrag ich schon, gell? Nee, dabei halt das aus. Eine Notiz, pass auf. Wer blärt da? Blärst du hier? Blärst du nimmer rum? Aber der plärrt ja nicht mehr. Und die Notiz, wo kann ich die lesen? Pass auf, Gewicht da, weg damit. Wir müssen ein bissel Gewicht einsparen. Klebebandel, auch weg. Whiskyflaschen. Die hab ich dabei. Kein Wunder, gell, dass ich so schwer bin. Die leeren Whiskyflaschen. Ich glaab, derschießen kann man's nicht, oder? Ich seh dich, ja doch. Geh du, Harry. Bleib mir fern. So, er lud ein bissel noch, gell? Zur Abwechslung. Warum nicht? War ein guter Zeitpunkt. Meine heißen Brandgeschosse. Hey Baby, kommst du? Du, geh da, warte, was halt weg. Oh, kein Brandgeschoss. Die Dame. Hjem de hjem. De Lage is fatal. So, wir brauchen einen anderen Bollermann. Mein Laser. Munition hab ich nur. Ja, so traut euch. Bitte was. Ja, aber hallo. Wer kribbelt und zuckert. Das hab ich beim Rambo gelernt. Der macht das auch so. Oh Gott, die Giftgrümm. Da geh ich bestimmt nicht rein. Da reißt mer mein Arsch weg. Oder muss ich da rein? Is das der Plan? Für die Gulli tu ich alles. Jetzt ist grad die Frage, wo geht denn weiter? Brauch ich RadAway? Bissje, oder? Hey, das geht schon wieder. Alter, von da bin ich gekommen. Also für Möglichkeiten hab ich nicht. Bringen kann er nicht, oder? Eine Notiz. Toll, welche war's denn? Zur aktuellen Aufgabe, haben wir nicht. Wer will schon in die Vergangenheit reisen, nur um das Warum zu erfahren? Ich nicht. Jetzt nicht mehr. Es gibt alte Geschichten über Götter und Menschen. Jenseits der Geschichte. In der Welt der Mythen. Die Götter sind wie Kinder, launisch und gemein. Das waren die Stimmen der großen Lehre, der Vergangenheit. Ich konnte keine Ruhe geben, musste fragen, nach dem Warum fragen. Ihre Antworten verrückt. Sie hatten Kräfte wie 100 Elijahs. Um sie in ihrer Kuppel zu schlagen, hätte man härter sein müssen als er oder ich. Sie wussten nichts über ihre Ursprünge und ihre Vergangenheit, ihre Namen. Wie Schlangen, die sich selbst verschlingen. Und die eigenen Gedanken dazu. Als ich schon dachte, es wäre vorbei, gab mir mein Zorn die Kraft für eine letzte Frage. Wer seid ihr, die ihr eure eigene Geschichte nicht kennt? Und sie wachten auf, für kurze Zeit. Die Flagge, die du trägst, meinten sie, die kennen wir. Das steht für Amerika. Es war für sie mehr als eine Flagge. Ein Ort, ein Ideal, an das sie einst geglaubt hatten. Irgendwann einmal. Sie erzählten mir, wie es war, in dieser Welt aufzuwachsen, wie sie sie errichtet hatten und schützten. Sie wussten nicht, dass sie verloren war. Aber sie waren einst darum bemüht, bevor sie ihre Geschichte vergaßen. Während sie redeten, lag der Schatten des Kuriers über ihnen, der ihren Worten Gewicht gab. Die Geschichte weggewischt, die Heimat verlassen. Ich hörte zu und fragte, ob noch etwas übrig sei. Etwas, in dem die Stimme Amerikas zu hören war. Sie sagten, ich sei schon dort gewesen. Ich und jemand anders. Wir hätten uns weiter von der Geschichte entfernt, als uns bewusst sei. Sie erzählten davon, was im Herzen der Kluft liegt und wer es mit welchen Worten zum Leben erwecken kann. Hey, so, mir müssen do inne. Do, mann ich, sin mir besser dro. Und ihr weiter mir den Weg hier rein. Do, wo die Waschbecken rumliegen. Na, Fernseher. Und, was sagt er dann? Der Verwüster, bitte, da mich oder was? So, do hab ich do hinten geschlagen, schön, komm ich nimmer raus. Wobei, geht noch. Und von wo is der gekommen? Do war ich hinten. Wobei, die Bombe, die rammt immer, wo's wickert. Ja, wie ich do durch muss. Bei lauter Schrott und Kraffe kennt's nimmer ausgehen. Und das war jetzt eine Bombe.